Willkommen zur frischen neuen Folge 31. Ich hoffe, euch gefallen die Videos und viel Spaß damit. Heute sehen wir wieder lustige Videos aus vielen Teilen der Welt. Wenn ihr eine Dashcam sucht, findet ihr unten in der Videobeschreibung eine kleine Liste mit Dashcams, die ich empfehle. Ja, es geht hier gleich los mit dem VW-Fahrer, der ein bisschen Stress hat, nach Hause zu kommen. Er macht dem Camperfahrer hier so viel Druck, dass dieser sich genötigt fühlt. Leider habe ich das hier nicht mehr auf Band, aber er fährt dem mindestens 10 Kilometer einfach mal hinterher, und zwar so dicht, dass er nicht mehr das Kennzeichen lesen kann. Ein ganz normaler Tag auf der Autobahn in Italien mit durchgezogener Linie, Überholverbot und 60 km/h Begrenzung. Manchen Autofahrern ist diese Begrenzung und das Überholverbot komplett egal. Denn es wird hin und her gefahren, wie es einem gerade passt. Manche fahren auf der Mittelspur oder einfach mitten auf dem Strich. 60 km/h Begrenzungen sind auf solchen Autobahnabschnitten ja nicht ohne Grund. Aber manche Autofahrer machen wohl ihre eigenen Verkehrsregeln. Wenn der Hubschrauber kommt, ist es meistens was Schlimmes. In diesem Fall sehen wir auf der Gegenspur einen kleinen Hubschrauber stehen und dahinter leider einen sehr langen Stau. Der Einsender kann froh sein, dass er nicht hinten anstehen muss. Wenn man als Fußgänger denkt, er hat die Verkehrsregeln gemacht, das denkt sich diese Passantin, die einfach quer über die Straße läuft. Und zwar bei roter Ampel. Wenn die Einfahrt schon eng ist, aber der Autofahrer sich denkt, da muss ich trotzdem noch mit rein. Die Ortseinfahrt rückt näher. Aber die Geduld von diesem Autofahrer war wohl schon vorher am Ende. Da musste das Überholmanöver noch schnell auf den letzten 100 Metern vorm Ortsschild durchgepeitscht werden. Enge Gasse, kurze Reaktion. Da hat der Radfahrer gerade noch rechtzeitig Platz gemacht, bevor es zur Tuchfühlung mit dem netten Transporter gab. Das Nehmen der Vorfahrt ist auch so ein weit verbreitetes Phänomen. Egal ob in Deutschland, Italien oder Österreich. Nicht einsehbare Kurven sind irgendwie generell so ein Ziel für Leute zum Überholen. Warum das genauso ist, kann ich euch nicht erklären. Aber die Fahrer ziehen einfach durch, egal ob sie was sehen, nicht sehen oder ob es eine Kurve ist. Einfach fahren vorbei. Der nächste Fahrer denkt auch, die Straße gehört ihm. Also einfach quer durch da. Im nächsten Video ein klarer Fall von Nötigung. Dieser Skoda-Fahrer hat es wohl sehr eilig, um 2 Minuten früher am Ziel zu erscheinen. Das nimmt er wohl alles in Kauf. Egal ob Lichthupe oder das normale Hupen. Hauptsache, er ist schneller. Blinke an und einfach los. Das passt zu diesem Clip. Wer braucht schon eine Einschätzung oder einen Schulterblick? Wenn man auch einfach rüberziehen kann und den rückwärtigen Verkehr einfach zum Bremsen zwingen kann. Das ist der Alltag auf österreichischen Autobahnen. Da ist die Kontrolle mal schneller als das Blaulicht. Wer zu ungeduldig ist, darf seinen Tag ungeplant mit einer kleinen Polizeibesprechung am Straßenrand verbringen. Der Autofahrer, der hier über Rot gefahren ist, wurde gleich mal von der Polizei schön an den Straßenrand befördert. Der Gehweg war ihm wohl zu langweilig. Der Bauarbeiter spaziert seelenruhig mitten auf der Straße, als hätte er Vorrecht auf dem Asphalt. Hier ein Spielstraßenschild mit Aufkleber Schritttempo. Das gilt wohl nicht für den Porsche-Fahrer. Achtet mal auf den Autofahrer, der hier nach links abbiegen möchte. Er wartet, bis irgendwann mal die Straße so frei ist, dass er mit 10 km/h abbiegen kann. Oder er hat einfach Angst abzubiegen.
Im nächsten Clip wird einfach mal kurz die komplette Fahrbahn zur privaten Ein- und Ausstiegszone erklärt. Wer braucht schon fließenden Verkehr, wenn man auch einfach mittendrin alles blockieren kann? Dieser Fahrer hat heute schon gewonnen. Da ist wohl jemandem das Stoppschild heute unsichtbar geworden. Vorfahrt ist für den Typen, der hier rausfährt, wohl eine unverbindliche Preisempfehlung, die man sehr gerne auch mal ignorieren kann. Dieser Tesla-Fahrer hatte wohl daheim sein Herd vergessen, denn er musste gleich 2 Autos auf einmal überholen. 2 im Preis von einem. Im nächsten Clip hat wohl jemand in der Kreuzung beschlossen, dass die Welt sich doch nur um ihn dreht. Einmal U-Turn zum Mitnehmen bitte. Und alle anderen dürfen ihm dabei zusehen. Im nächsten Clip frage ich mich, wie man das schafft. Das Witzige war, dieses Phänomen stand in der Zeitung. Soll ich euch sagen, was da drunter stand? Das Navi sagte, hier abbiegen. Ja, und dann sitzt man halt so über dem Bordstein. Durchfahrt nur für Mutige. Wenn sich 2 Fahrzeuge in diesem Nadelöhr begegnen, wird es verdammt eng. Da zeigt sich, wer wirklich Zentimeter genau zielen kann. Wenn man ein großes Auto hat, aber doch nur eine kleine Lücke zum Rausfahren, was macht man da? Man bleibt einfach mitten im Kreisverkehr stehen und blockiert einfach mal komplett eine Spur. Dieser Autofahrer wollte wohl auf Kuschelkurs und das auf meiner Spur. In diesem Clip haben wir mal keinen Autofahrer, sondern einen kleinen schnuckligen Hasen, der es sehr eilig hat. Dieser Autofahrer hat wohl den Hauptberuf des Lückenspringers. Einmal rein, einmal raus, das ist seine Hauptarbeit. Nur doof, dass, wenn er das erste Auto überholt, direkt bremsen muss, wenn ein LKW doch ein bisschen langsamer fährt. Was tun, wenn die Ausfahrt mal wieder vom Himmel fällt? Ganz klar, von der linken Spur ganz rechts rüber auf die Abfahrt. In dem Fall wollt's der Audi-Fahrer ganz genau wissen. Verkehrschaos auf Wisch bestellt. Der eine fährt rein, der andere fährt raus, der andere fährt nach rechts oder nach links. Irgendwie kriegen sie es aber trotzdem hin. Ihr seht, der VW-Fahrer fährt dann wieder vorwärts, lässt den BMW raus. Mehr oder weniger. Der weiß auch nicht, wie er fahren soll. Dann dreht der nächste wieder um und fährt dann raus. So ein Chaos habe ich auch noch nicht gesehen. Aber was soll man machen, wenn die Verkehrsregeln für manche doch ein bisschen schwieriger sind? Und der nächste will sich auch gleich wieder reinquetschen. Könnte ja fast in den Laden reinfahren. So bei manchen. Die Kollegen im nächsten Clip wissen wohl nicht, welche Mautstraße sie benutzen wollen. Sie entscheiden sich einfach frei Schnauze. Also, ja, es gibt eigentlich nur eine Telepassstraße und das andere ist alles zum Bezahlen mit dem Pickerl. Vorfahrtsstraßen sind wohl nur eine Theorie. Da biegt der Radfahrer einfach direkt vor die Nase, als wäre die Vorfahrtsstraße ein optionaler Vorschlag. Eine Panne ist eigentlich immer ärgerlich. Aber wenn diese Panne auch noch im Tunnel passiert, ist es doppelt ärgerlich. Diesen Autofahrer hat's leider erwischt. Und zwar in dem Weg in Urlaub. Radfahrer haben's echt schwierig, aber sich selber in Gefahr zu begeben, ist nicht die beste Lösung. Im nächsten Fall gibt es Blindflug in der Kurve. Da wird einfach zum Überholen angesetzt, obwohl man überhaupt nichts sieht. Denn manche suchen den Adrenalinkick wahrscheinlich im Gegenverkehr. Zum Glück kam in diesem Fall keiner. Zum Schluss kommt noch eine kleine Sammlung an Leckerbissen, an Oldtimer, die ich und die Einsender im Laufe der letzten Wochen auf den deutschen Straßen gesehen haben. Wenn euch die Videos gefallen haben, lasst gerne ein Like da, abonniert diesen Kanal, um nichts mehr zu verpassen. Dann wünsche ich euch noch einen schönen Morgen, Mittag, Abend, je nachdem wann ihr das Video seht. Bis zum nächsten Mal. Servus und ciao.